Ach so, jetzt hab ich wieder net gespeichert. Jetzt muss ich diesen Pappenheimer nochmal mache. Alter, lauf! Bleib stehen, Morak! Der Schamane kommt. Ja, wo ist der? Ist er weggert? Ja, sag mal, wo steht denn der? Der Pappenheimer. Ja, passen, irgendwo ist dieser Schamane. Deck das. Diese Sau. Geh in Deckung. Alter. Mach was runter. Da ist er. Noch mehr Speer. Bleib unten. Der liegt schon mal. Oh Gott. Diese blöde Ork-Elite. Und es ruckelt. Oh, der Schamane. Wenn der umfallen tät. Bevor ich umfall. Ja, diese Sau heilt sich schon. Habt ihr das gesehen? Ja, sag mal, diese blöde Sau. Gegen zwei hab ich keine Chance, gell? Der hat das was, ey. In der letzten Aufnahme war auch schon so lästig. Jetzt schon wieder. Macht mich wahnsinnig. Ja, kannst du endlich mal umfallen. Okay, letzter Schuss. Jetzt ist er fällig. Ins Orkhirn. Ein für alle Mal, oder? Jetzt muss ich aber natürlich da vorne speichern. Und dann bin ich wieder so weit. Oh Gott, schön, wie weit ich gelaufen bin. Wer liegt denn da? Ach so. Boah, Alter. Das war der Späher. Warte mal. Erst einmal speichern. So, jetzt sollt mer sei, gell? Erspar mer en Haufen Ärger. Schamane. Da bist du ja wieder. Komm her. Da bin ich wieder. Auf damit. Ist da noch einer? Bleib stehen, Morak. Ja, Kruzifix. Ich werd narrisch. Da ist ja noch einer. Ein Schamane, ja? Jetzt nervt mich dieser Anführer. Da bist du ja wieder. Komm her. Ja, dieser blöde Schamane, der heilt sich dauernd. Den kann ich nicht umbringen. Dieses Hirn. Aber jetzt ist er fällig. Ja, du Pappenheimer. Jetzt endlich weiter. Gut. Durch den Ronsen. Aber den Schamanen kann ich ganz gut überlaufen, gell? Das is kein Problem. Im Nahkampf is er schlecht. Ja, pass auf. Der da vorne. Ja, jetzt is einer noch. Da bist du ja wieder. Komm her. Genau. Ich bin schon wieder da. Ich bin nicht lästig. Jetzt hat's ihn. Jawohl. War der Schamane. Dieser lästige Hund. Und der ganze Ärger für diesen Scheiße. Ja, war das alles, hä? Hab ich mich jetzt abgeärgert für diesen Blödsinn. Tät ich moanen, die kriegt da eine Panzerfaust oder so. Ja, Scheiße. Ja, war das wirklich alles? Nicht mehr. Also diese läppische Kisten. Ah, ich seh schon. Waldbeeren. Wow. Für eine Handvoll Waldbeeren. Und da drüben haben wir a Deer. Sag das. Das war der ganze Zauber. Und mehr haben wir nimmer, sag das. Das war's schon. Oh Gott, nie gemeint, da is irgendwas. Irgendwas Besonderes. Vielleicht irgendein Superschwert oder so. Aber gar nix. Jetzt hätt ich gemeint, ich find da Excalibur. Ja gut. Dann tät ich sagen, wir fliegen zurück nach Bakaresh. In die Arena. Sag das. Mit leeren Händen bin ich zurückgekommen. Aber jetzt mischen wir mal die Arena auf. Und dann ernenne ich mich zum Meister von Bakaresh. Und dafür muss ich zu dem Typen da. Fernando. Gegen wen kann ich antreten? Ah, ich präsentiere dir eine wunderbare Komposition der besten Wüstenkämpfer. Wir fangen an mit Irhabar, dem Blutigen. Er ist ein zäher Schweinehund, der seine Gegner gerne langsam fertig macht. Danach schicke ich dir Achmed, den Vielseitigen. Es gibt kein Manöver, das er nicht beherrscht, keine Bewegung, die er nicht kennt. Und der krönende Abschluss ist unser Champion, der ungeschlagene König von Bakaresh, Mufasa der Wilde. Er hat in seiner Laufbahn über 100 Kämpfe ausgefochten und nur weniger als eine Handvoll verloren. Gut, dann hau ich erst den Blutigen um. Ausgezeichnet. Der geheimnisvolle Kämpfer aus dem Norden. Hey, keine Sprüche. Lass mich einfach kämpfen. Na schön, dann versuch wenigstens gut auszusehen. Jetzt kämpfen wir gegen Irhabar. Ach so, der ist schon unterwegs. Ganz gut. Ah, da schau her. Da hinten kommen wir oben. In die Arena. Oh, der lauert schon. Ich sollte vielleicht da oben speichern. Könnte eventuell eine blutige Auseinandersetzung sei. Aber net für mich. Zeig mir, was du kannst. Er liegt ja schon. Is Amateur. Ja, ich seh schon. Der wird kurz und schmerzlos. Ja, du Pappenheimer. Ein Hieb noch. Weg das. Jetzt hab ich den Blutigen blutig gehaut. Her damit. Den Schand braucht er nimmer. Jetzt muss ich mich gleich mal beschweren, gell? Das war ja keine Herausforderung. Meine Knochen. Hernando, Schiebung. Mann, du hast den Blutigen ganz schön bluten lassen. Das Gold hast du dir verdient. Ich darf da aber gleich, Kumpel. Sag das. Da verdiene ich wenigstens. So, nun gib mir diesen Achmed, diesen Vielarmigen. Vielseitig. Er ist vielseitig. Ach, vergiss es. Du hast bezahlt, du kannst kämpfen. Genau das wollt ich hören. Achmed. Der ist unten. Bleibt er denn? Ja, da ist er. Im Eiltempo ins Verderben. Das heißt wieder speichern. Okay, und das Kampfmotto lautet: Achmed, ach lach net. Jetzt komm ich. Zeig mir, was du kannst. Oh. Ja da. Deine Prügel kriegst. Oho. Also mal dieses Hirn. Darf ich vielleicht mal heilen, ha? Das ist genehmigt. Bleib stehen, du Feigling! Ja, warte einmal. Ich versteck mich. Sag das. Geht schon wieder. Oh. Der lauert mir auf. Der hat mich umgehaut. Gold, das ist für mich. So, der beklaut mich. Okay, ich seh schon. Andere Taktik. Der haut nämlich gleich mehrfach zu, gell? Dieser Kollege. Das heißt, erstmal verteidigen. Zeig mir, was du kannst. Pass auf. Jawohl. Weg das, los und fuchteln. So ist es gut. Passt schon. Wird schon. Ja gut, die Hälfte von der Energie hat er noch. Ausweichen. Oh. Ich tät mal sagen, drei, vier Hiebe noch. Oh, die Schnauze voll. Ja gut. Waren grad zwei. Gegengift, mehr nix. Beim ersten Mal hab ich grad ausspioniert, gell? Meine Knochen. Okay, Hernando. Kohle her. Was hast du mit Ahmed gemacht? Der Mann ist völlig kaputt. Na, dafür bin ich doch angetreten. Na ja, auch wieder wahr. So, nur noch dieser Wilde und ich bin Champion, richtig? Na, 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 na. Das habe ich nicht gesagt. Was? Wenn du mich verarschen willst. Oh nein, natürlich nicht, Vater des schnellen Kampfes. Allerdings musst du noch gegen die Tempelkämpfer antreten. Eine Auflage von Tizca. Nur wer gegen die Tempelkämpfer besteht, bekommt den Titel Champion von Bakaresh. Warum sagst du das erst jetzt? Hey, du hast mich nicht gefragt, aber es wird dir Ruhm und Ehre bringen. Und hoffentlich auch Gold. Na gut, jetzt kommt erst einmal Mufasa. Dann schick mir mal den Mufasa. Ah, eine große Summe für einen großen Kampf. Hey, und mach's dieses Mal bitte nicht so schnell, ja? Das Publikum will schließlich was sehen. Mufasa. Ach, is ja des da. Her damit.